Samedi 28. April, donc demain, où le club informatique d'Avolsheim organise pour la huitième fois sa foire aux plantes. Vous pourrez y retrouver alles fer Gemies un Obscht ze hàn, des fruits, des légumes, des fleurs aussi, scheeni Pflànze, et aussi alles was de Gàrte ànbelangt, donc déjà tout ce qui concerne aussi le jardin ou le potager, les outils de jardin, la déco extérieure et plein de belles choses avec le beau temps, hein. Tout ce qu'il vous faut, c'est au parc Odéoud où on vous donne rendez-vous en face de l'église au centre du village. Donc morn, l'entrée est gratuite, isch koschtelos pour tous ces produits de jardin. Et c'est d'ailleurs aussi un peu le thème ce matin sur France Bleu Elsass dans quelques instants avec Jean-Philippe Niederst de la graineterie Hubert à Lichtenberg. Schöner Tag. Schöner Tag. Edy Kerschmutz. Eva Volz. Et wir Lichtenberg. Ja. Mitnànder Fröje stelle isch noch scheener uf France Bleu Elsass. Mitnànder isch noch scheener. Mitnànder uf France Bleu Elsass isch noch scheener. Un im Gàrte oo, do kenner uns mitnähme mit der Applikation France Bleu, mit dem Smartphone und Tablet grad runterzeladen. Und hit reden wir von Some, Some Handlung. Wir reden davon mit der Graineterie Hubert von Lichtenberg, mit dem Jean-Philippe Nieders. Gute Morgen. Gute Morgen beisammen. Wie geht's euch? Sehr gut. Die Sonne scheint, das ist alles gut für uns. Und das ist gut für den Garten, gell? Ganz genau. Mit der Summe, wie wir hier produzieren und wie wir uns vorstellen werden in ein paar Minuten. Wie viele Sorten gibt es bei euch? Ja, wir haben über 400 Sorten. Oje, da haben wir nicht viel Zeit. Hein? Nein. Wir werden die Neuigkeiten erfahren, auch was wir ein bisschen im Garten können machen momentan und die ganz schönen Produkte, wie du bei uns im Studio sind, wie wir können sehen, auf francebleuelsass.fr für die, wie uns zuschauen. Wir werden so ein bisschen vorstellen mit dem Jean-Philippe Niederst, wie gesagt, unser Gast auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. France Bleu. Was für eine Nacht, bin mit nem Schädel aufgewacht. Gieß den Kaffee wie in Zeitlupe ins Glas. Denn wenn du magst, kannst du noch bleiben. Folgt ein unsicheres Schweigen. Du schließt die Tür, es wird still, ich schau dir nach. Und mit dir Trompeten, Geigen und Chöre, irgendwas gegen die Stille hier. Dann Paukenschläge auf Trommelwirbel und ein leises Klavier. Ey, da müsste Musik sein, überall, wo du bist. Und wenn es am schönsten ist, spiel es wieder und wieder. Ey, da müsste Musik sein, wo auch immer du bist. Denn wenn es am schönsten ist, wenn es am schönsten ist, ey, da müsste Musik sein. Das letzte Mal am Meer, eine halbe Ewigkeit schon her. Pack meine Besten und das Nötigste zusammen. Endlich mal raus aus unserer Heimat. Sie wird im Spiegel immer kleiner. Und schon da vorne küsst das Salzwasser den Sand. Und mit uns Trompeten, Geigen und Chöre, irgendwas gegen die Stille hier. Dann Paukenschläge auf Trommelwirbel und ein leises Klavier. Ey, da müsste Musik sein. Ey, da müsste Musik sein. Spiel es wieder und wieder, wieder und wieder, spiel es wieder und wieder. Wenn wir uns verlieben, wenn das Leben uns umhaut und wir besoffen vor Glück sind, müsste da nicht Musik sein. Ey, da müsste Musik sein. Und wenn es am schönsten ist, ey, da müsste Musik sein. Und wenn es am schönsten ist, spiel es wieder und wieder, wieder und wieder, spiel es wieder und wieder. Ey, da müsste Musik sein. Ey, da müsste Musik sein. Musik sein, Vincent Weiss auf francebleuelsass.fr. 10 Uhr 9, wir reden heute Morgen vom Garten mit der Graineterie Hubert von Lichtenberg, also so eine Handlung. Und da mit dir ist Jean-Philippe Niederst. Da, was haben wir da schon einmal neue Produkte? Denn momentan mit der Sonne, wie du scheint momentan, ist richtig der Moment für die, die es noch nicht gemacht haben, haben wir ganz vorher schon ein bisschen machen. Aber jetzt ist richtig der Moment für die Sommer ausmachen. Jetzt ist der Moment für den Garten, ganz genau. Wir haben jetzt endlich schön Wetter. Wie lange weiß man nicht, aber Wie lange weiß man nicht. Es wächst auch immer alles besser, wenn der Boden warm ist. Also jetzt ist der Moment für in der Garten kann man aussäen. Fast alles, im April kann man fast alles aussäen. Fast, das heißt, was kann man vielleicht nicht? Ja, was schon ein bisschen zu spät ist, Tomat ist jetzt schon ein bisschen zu spät. Das fängt man ein bisschen früher an, zum Beispiel. Nicht? Oder reden wir es das nächste Jahr? Nein, so geht es nicht. Jetzt kann man schon Bohnen leihen, so Dings, hein, Salat, Rädjele, voilà, das, Garrible, enfin, alles kann man jetzt machen. Jetzt ist der Moment. Und was ist am besten, wenn man sie setzt? Wie muss man machen? 2 Zentimeter, 3 Ja, Zentimeter? das kommt ganz drauf an. Also Bohnen kann man entweder vier, fünf in einem Platz und noch ein bisschen weiter nochmal vier, fünf oder nur ein Ländel machen. Und eins alle 2, 3 Zentimeter, eins Kerne und alleine. Zum Beispiel Drättchen auch, gell, weil dann die wachsen gut. Ja? Ja, die wachsen gut, die soll man nicht zu nah aufeinander säen. Ich weiß, hat einmal eine Frau das ganze Käschele auf den Boden gerade so angeschmissen und sind sie zusammengewachsen und dann sind sie rausgekommen. Du kannst nicht gut wachsen. Nein, ich will grob strauen. Ja. Also wir haben vorhin mit euch von Bohnen geredet. Ich glaube, ihr habt noch neue Stangenbohnen, wie ihr da gebraucht habt. Ja, wir haben zwei wunderbare neue Sorten Stangenbohnen. Das ist die grüne Stangenbohnen, Monte Cristo und Monte Gusto, die sind noch gali Stangenbohnen. Also wirklich zwei neue bombige Sorten. Also die mit Butter, was weil sie gerade gelb sind, so? Weil sie, ja, der Butter drauf? Die Beurre, es sind gali Bohnen, nicht? Und die habe ich persönlich probiert letztes Jahr, also Wunder, ein Wunder. Denn man muss auch sagen, ihr produziert sie nicht, aber ihr tun sie testen, vor sie noch sie verkaufen. Ja, ganz genau. Und dann machen wir noch im Laboratoire, wie sagt man, Keimfähigkeit, Probe, also Test de Germination, nicht? Jedes Jahr wird alles bei uns kontrolliert. Und bei ihren Produkten ist auch alles praktisch, denn es steht drauf, wenn ich aus sie sagen min, wenn ich aus es rausholen kann, bis wenn ich, alles steht jedes Mal drauf. Und zum Beispiel auf dem Päckel da hier W, was ist denn das? Das ist, Was sind alles D, A, B, C, ja, D? Das ist die, also Preisgruppe auf Deutsch. Also c'est classé par prix de A à jusqu'à Z. Du ganz alphabetisch durchkommen. Ja. Und was will das bedeuten? Sind es bessere Kategorie oder bessere? Ja, es kommt ganz drauf an, ganz genau. Zum Beispiel, wenn man eine Sorte hat, wie bisschen, also Spezialität oder ein Hybrid, die kostet ein bisschen mehr, bei dem ist es in einer anderen Voilà, Kategorie. was normal ist so wie Discount und Voilà. Mark. Zum Beispiel die, das ist ein bisschen etwas Besonderes. Das ist eine neue Sorte, Courgette Leila. Das ist eine Sorte, die nicht spinnt, also non coureuse. Voilà, sie rennt nicht fort, sie bleibt da, wie sie wächst. Ja. Und wirklich schöne Sorte, ganz neu. Ja. Und da sind ja andere Produkte, das sind Biokernle. Ja, da haben wir jetzt eine neue Sorte, also sechs neue Sorten Blumen in Bio. Das geht weiter, Blumen in Bio. Und es geht gut. Ich weiß nicht, Man hat gewusst, dass Gemüse Bio ist, aber Blumen habe ich jetzt auch nicht gewusst. Ja, es ist neu. Also da noch viel Sorten, Sonnenblümle, was haben wir noch? Sonnenblümle, also Kosmos, Centaurée, Capucine, Souci, Calendula. Sorry, wollen wir jetzt gehen. Sorry, wollen wir jetzt Ja, gehen. das kommt allein. Das kommt allein. Das kommt allein. Und du hast noch andere Produkte. Die Flasche, da, was ist das? Das ist Mairol. Mairol, das haben wir jetzt schon bald 30 Jahre, wenn wir das verkaufen. Das ist ein hochwertiges Blumendünger. Also wenn er schön ist, Geranium will, nehmen wir Mairol. Wenn er das kennt, will er nichts anderes mehr. Und das ist für die so Geranium, also besser wachsen zum Beispiel? Ja. Das ist für, Was, okay, gibt man das, wenn sie mal Häuser sind? Da kann man gehen. Oder vorher? Also, es gibt noch ein anderes Modell, eine grüne Flasche, die ist für am Anfang und die rote ist für hängen, nur für Treiben, dass richtig viel Blumen Schön kommen. wachsen und dass sie nicht verfühlen so schnell. Viel Blumen kommen, ja. Und das werden wir probieren also. Mit unserem Expert, wie du ist, der Jean-Philippe Niederst von der Sauvandlung Hubert in Lichte Paris. Da sind noch viele andere Produkte. Oh là là là. Puh. Da sind Karnle, da haben wir Bohnen, Radjele, Blumen, Radjele. Peterle. Und da gibt es noch so Sorten, wie alles zusammen gemischt ist, wie man gerade Blumen. in den Hafen kann machen. Und noch mit anderen Sorten noch. Was ist das zum Beispiel? Das ist Küchenkrautermischung, Voilà. Mélange d'aromates de Riedle. cuisine, ja. Ah, voilà, Das das ist une schmeckt. Nouveauté. Aber das Voilà. werden wir auch vorstellen in ein paar Minuten mit euch auf francebleuelsass.fr. Viertel no nine, bleiben da. Miteinander und mit dem Jonathan isch noch schöner auf France Bleu Elsass. Je m'approche du vide qui me guette, je plonge, je mets en premier la tête, mon cœur se recouvre peu à peu de bleu. J'ai peur d'oublier sa présence, de perdre le jeu de la confiance, les questions qui me rongent se perdent un peu. Mais c'est pas si facile, et face à toi je pile, oui je reste immobile. C'est comme partir en voyage, ne pas pouvoir tourner la page et me perdre encore une fois dans tes bras. C'est comme prendre une autoroute, oublier ce que l'on redoute. C'est quand je me retrouve seule que j'ai froid. J'avance au plus près de ce gouffre et je sens le vent qui me pousse. Je sais que je ne suis pas encore prête. J'essaye d'effacer mes angoisses, mes peines, ces horreurs qui me passent, mais s'enfoncent au plus profond de mon être. Mais c'est pas si facile, et face à toi je pile. Oui, je reste immobile. C'est comme partir en voyage, ne pas pouvoir tourner la page et me perdre encore une fois dans tes bras. C'est comme prendre une autoroute, oublier ce que l'on redoute. C'est quand je me retrouve seule que j'ai froid. Je rentre à contresens, perdue dans mon enfance, qui s'éloigne encore, encore et encore. Et je sens que je chute, perdue dans les disputes, qui ne laissent plus de place au corps à corps. C'est comme partir en voyage, ne pas pouvoir tourner la page et me perdre encore une fois dans tes bras. C'est comme partir en voyage, ne pas pouvoir tourner la page et me perdre encore une fois dans tes bras. C'est comme prendre une autoroute, oublier ce que l'on redoute. C'est quand je me retrouve seule que j'ai froid. Immobile, Louane, grad so brav blitze do stehen auf francebleuelsass.fr. Miteinander Fröje stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Marcel Bernard mit dem Jean-Philippe Nieders von der Graniterie Hubert in Lichtenberg Umwandlung. Und da, was haben wir noch da, wie wir noch nicht erwähnt haben, seit am Anfang von der Sendung. Wir haben gerade vorher schnell von der Gritle geredet. Was ist das, ein Melange d'Aromat für in der Küche also? Ja, das ist ein Melange jetzt, wie wir da haben. Das kann man machen, sogar in der Küche. Wächst das jetzt noch, wenn man Ah ja, kein Problem. Ganz schnell? Wie lange? Ein kleiner Haufen, 2, 3 Wochen, ist schon gut. Da haben wir Basilic drin, Aneth, Bourrache, Koriandre, Cresson, Livèche, Marjolaine und Sarriette in einer Packung. Voilà, und alles, dort müssen wir im Haufen. Im Haufen und nicht zu, ein bisschen, nicht so eng, voilà, und ein bisschen strauen. Und dann kommt das ein bisschen Dreck und Wasser gehen. Ne? Und das heisst, aus der Basiliktorus kommt, es wächst zusammen wie... Es wächst zusammen. Das wächst zusammen, ja. Das kann man nicht mehr als Gewürz noch, aber frisch noch, nicht in der Küche. Ein Melange, ja, so ein Melange, ja, wie man, ja. Man holt nicht nur Basilic raus, voilà, und ja, man ja, kann, ja. Aber man... Nein, es ist Melange, das ist für die Küche. Voilà. Und es gibt auch das für den Garten. Mit Blumen zum Beispiel. Mit Blumen, da haben wir ein Melange, ja, die große Peikle, so wie es für die Imme, Melange de plantes mellifères. Was ist das? Das ist für die Imme, nicht? Sind, also kommen oder also nicht gehen? Nicht aus der Kommen, das sind das selbst die Bäcker, ne, die Armen. Die muss man ganz hinten vom Garten machen, also nicht ja, in die Stube nicht gehen. Voilà, ja. Ja, die Imme machen nichts normalerweise, noch, ist kein Problem. Und du, so viele Produkte, wie viel? 400 Zuchten haben noch? Ja, über 400. Ja. Da haben wir noch zum Beispiel Zwiebeln auf Blumen. Blume? Zwiebeln, ja, Glaïeul habe ich mitgebracht. Glaïeul, Lis, Dahlia, Voilà, von allen Obst, Sorten. Obst, Gemüse, alles Blumen Alles. finden wir bei euch. Ein bisschen überall, ich sind auf die Märkte vielleicht. Nein, Marek machen wir keine. Nein, wir sind also Grossist und verkaufen in den Geschäften. Lebensmittelgeschäfte in der ganzen Gegend. Gärtner, in der Gärtnerei. In der Gärtnerei auch ein paar, ja genau. Oder Bricolage-Gedings, sind wir auch drin, ja. Und ja. wenn nicht, auf dem Site Internet graines im Plural -uber.com, da kann man es vielleicht abstellen. Ja, wir machen eine Seite en ligne. Oder ja. der Katalog, wie wir uns da zum Beispiel gebraucht haben, da sieht man auch alles, seit der 1920 existiert, vier Generationen schon. Und da 400 Zuchten sogar mehr und alles mehr auch. Da, für das bestellen haben wir das oder das Site Internet. Und wenn ich gerade sehe, da auf dem Site Internet steht da Épicerie. Was machen wir noch Ja, da haben wir also schon vor ein paar Jahren haben wir das Telefix übernommen. Wir verteilen, das ist so Ein Bouillon? Bouillon de légumes, ja, sagt man so. Super. Bouillon de légumes kann man nehmen als Gewürz für und alles oder nur als klare Suppe. Wenn ihr ein bisschen Nudeln kochen will, machen wir kein Salz ins Wasser, sondern nehmen wir ein bisschen Telefix. Wenn ihr das Was mal es kennen, Geschmack gibt. Etwas ganz Gutes, Gesundes, ja. Und da haben wir auch ein Geschäft zum Beispiel, wie man besuchen kann? Wir haben nicht direkt ein Geschäft. Wie Alles gesagt, auf Internet. wir sind ein Grossist, aber wenn ein Kunde direkt kommt auf Lichtenburg, kann er direkt bei uns selbst kaufen, ist kein Problem. Haben wir auch Gärtner in der Equipe, wie manchmal Rotschläge kann gehen oder so? Ja, wir haben einer, wie, also, nicht nur einer, wir sind ein paar, wie selber Skarteln, nicht? Wie etwas helfen können. Voilà, wenn man eventuell. zum Beispiel über Brüst kann man zu euch anrufen. Warum nicht, ja. 0388 89 96 61 und zum Beispiel, wie gesagt, Blumen, Obst, Épicerie, man kann auch die Graines à germer finden, die haben wir auch, gell? Ja, haben wir auch, ja. Habe ich jetzt nicht mitgenommen, aber das haben wir, das ist ganz Mode da, der Graines à germer, also natürlich Bio, das macht man wachsen in der Küche und esst das komplett, so wie in der Restaurant haben wir das als Dekoration, und es ist, alors, auf Französisch, riche en protéines et en vitamines, voilà. Und zum Beispiel, ihr, wie jetzt da drinnen arbeiten, wie sieht Ihr Garten aus? Ja, mein Garten ist nicht so groß, weil ich leider ich habe nicht so viel Zeit. Das weiss ich, der Garten will sich nach Garten einmal im Tag sehen, das hat man alles. Aber ich habe effektiv einen Garten und bin stolz drauf. Ja. Profitieren von den Produkten, wie ihr testen, auch, Ah, ja, vor was sie verkaufen. Alle Neuigkeiten müssen getestet sein, ja. Genau. So, wenn man jetzt will wissen, was rauskommt, muss man zum müssen niederst im Garten hinschauen fürs nächste Jahr. Also. Ja, also nicht unbedingt. Wie wissen, wie es ist. Ja. Und sowieso, was macht ihr momentan im Garten? Ja. Haben noch schon viel Sachen wie rausgekommen? Nein, ich bin gerade am Anfang. Weil ich hab, also bei dem Wetter, man jetzt 3 Wochen Verspätung. Heute Morgen hat es wieder 4 Grad gegeben, das ja, ist es ist schon wieder kalt gewesen. Limite. Und wie gesagt, es wächst gerade so schnell, wenn der Boden warm ist. Es ist manchmal kein Wert, dass man zu früh anfängt. Wenn es friert, ist alles verloren. Quasi. Aber viele haben Angst jetzt für Sommer rausmachen. Denken, ja, es ist zu spät, jetzt kommt nichts mehr für den Nein. Sommer. Oh je, das ist kein Problem. Jetzt Aber es sind Kleinigkeiten, wie schnell kommen, zum Beispiel Salat, Rätchele. Rätchele, ja, in 3, 4 Wochen ist das gut, ja? Das ist kein Problem. Nicht das ganze Beigel aufs Maul sein, sonst haben wir zu viel aufs Maul. Aber kein Problem. Voilà, mit einem so Beigel haben wir lang dran. Ah jo. Rätchele sind ungefähr 10 Gramm drin. Ja? Da kommt davon, wer die sagt. Aber da sind 8 Gramm drin zum Beispiel in dem. Da kann man viel.